Ja, ihr Lieben, erinnert sich diese übrigen Einstimmung, sind wir jetzt bereit für, wie ich für euch denn weitergekleben für die Texte, aber wahrscheinlich anderer Natur. Wir spielen heute in zwei Runden mit sechs Teilnehmern, das heißt, jeder Teilnehmer darf einen Text in jeder Runde lesen. Die Zeitbegrenzung ist, wie man wagen, fünf Minuten, also, na, wisst ihr ja selber, sind wir damit vertraut, und die Reihenfolge ermittle ich da selbst, nun aus dieser, nun aus dieser, gut einpedienten Slangbox. So, es ist die erste Runde, es ist der Runde, die erste Teilnehmerin, und es liegt für uns, ah, ein wackerer Rechen dieses Slangs. Äh, noch sitzt der völlig apathisch in seiner Ecke, doch klar, ich würde... Völlig apathisch, der Mikro stehlen. Tänkere, völlig apathisch, der Mikro stehlen. Ein völlig apathisch, der Mikro stehlen. Ein völlig apathisch, der Mikro stehlen. Los. Über mich stehen, über mein Über-Ich-Gehen, auf Kopfstein, Pflaster, Platten, Verschied bei Tetris, reinmachen aus steinregenden, geometrischen Formen, die passenden Leben, aber erst nach Erdbeben, Landschaftsmalerei von verwüsteter Gegend, Ölfarbe auf Trümmer auf mir, Pinselstriche über mich und unter mir, leere Leinwand und in mir ist alles ganz heil. Friedlich, friedvolle Friedhofsträber, denn Gedanken wollen frei sein, zwischen zwei Ohren hören, was ein Mensch sagt und nicht meint, dass er dich mag, sondern sich selbst damit beliebt. Lügen, lange Beine machen, den naiven Auslachen, ein Mensch gewinnt, der andere verliert sich und von hoch oben schreit eine Stimme und ab der ersten werden die letzten sein. Der Kopf ist bloß, der Kopf ist bloße, kopflos, lose, ziehen, mieten, ziehen, sich überbieten, neues Spiel, selbes Glück. Plötzlich bück ich mich und bin ein bisschen Glück, einfach Glück. Los gehen, nicht still stehen, wie vergoldete Helden, Statuen werden wir sein im Museum. Auf hohen Podesten wolle vor uns stillstehen, mit den Augen sehen, wer wir waren und sie werden sagen, an manchen Tagen will ich so werden wie diese Kandidaten. Und vor der Museumstür ganze Schulklassen, die den Unterricht verpassen, die den Unterricht verpassen, nur um echte Helden einmal anzufassen. Ein Schüler aus Klasse 3 legt andächtig die Hand auf meine Autos und plötzlich zerfalle ich zum Staub. Ich bin nicht mehr. Leeres Rauschen an meinem Ohr, alles, was da verliert seine Bedeutung, wird bedeutungslos. Ich hab ein Bedeutungslos gezogen. Bedeutung geht jetzt los. Ich bin die Bedeutung losgehe ohne Bedeutung los. Kann einfach losgehen, denn mein Losgehen ist ohne Bedeutung. Dem Los tun Besitzer sind die Glückslose ausgegangen. Ich bin nur glücklos, ohne Glück losgehe jetzt einfach ohne Glück los. Drei treffgleich gesinnte Glücklose auf der Suche nach vierblättrigem Klee oder einer guten Fee. Sie finden zwei Wurzeln leere Bierdosen. Das ersetzt das Geschenk für die Liebste, die Rosen. Abwege, Abwege gehen und gesehen, denn niemand soll uns scheitern sehen. Mit Wolkenwachs mal stiften geheime Botschaften in den Himmel. Schreiben Worte, die vom Wind geblasen um die Erde treiben. Während wir hierbleiben, um auf neue Lose warten, bis wir schwarz werden. Bis zum letzten Tag auf Erden. An der Stelle festgefrorenes, Menschenfleisch. Gewordene Träume, Albträume hängen wir als Schmuck an Weihnachtsbäume. Denn Unglück war im Los. Unglück lässt uns nicht mehr los. Wir packen es bei der Hand und nehmen es auf den Schoß. Wir singen es leise in den Schlaf. Sagen wir, gute Nacht. Jeder träumt von seinem eigenen Glück für sich. Ganz allein hinter meinen geschlossenen Augen fliegen hinter Schleiern. Friedenstauben im Sonnenaufgang entgegen in ein Land, wo näher Rimmen Glück in alle Kleidungsstücke einweben. Hier bin ich Mensch. Hier darf ich sein. Hier erlag ich Gott zum Abendessen ein. Ich tausend Unglücksraben, die dort immer scheidende Sonne verdecken oder mich Prinzessinnen aus meinem Dornholzchen schlafwecken. Aufwachen! schreibt das Unglück mit tiefkeifender Zimmer, bestimme in meinen Traum hineines. War doch nur ein Traum! Es nimmt mich träuschend in den Arm, armärmer werden mit jedem Malfingerspitze auf seiner pulvierenden Haut, ein Horrondampfbad an einem winterweißen Tag. Tiefgefrorene Bäume verlieren die Bäume. Wald stirbt bitte an einem anderen Tag. Kaffee und Kuchen, danach schnell mal die Welt retten. Irgendeine Brücke zum Abendessen bin ich wieder da, sag ich ihm, ein Unglückskuss. Letzter Genoss, ich steck mir den Kuss in die Tasche, auf dass ich ihn nicht verliere. Verliere dich bloß nicht, sag's noch zu mir, geht selbst zur Tür hinaus. Was es geht, durch die Vergiss-mein-Nicht-Allee und von jedem Baum pflückt's irgendeinen Traum. Ich halte meinen fest, an meine Brust gepresst. Er ist noch da, er ist wieder da, noch sehr lange da. Der Wind schläfst die Kür zu. Ich halte erst einmal. Danke.